Ich bin ein Dorfkind. Was kann Schöneres geben? Am Anfang habe ich nicht immer so gefühlt. Früher hatte ich das Gefühl, dass die Menschen, die in der Stadt wohnen, sind vielleicht ja besseres. Okay? Also bessere Menschen. Das heißt, sie sind modern, sie können alles. Wir Dörfler können vielleicht nicht alles so gut wie sie. Aber jetzt wohne ich seit 15 Jahren in Städten. Ich habe schon in unterschiedlichen Städten gewohnt und jetzt bin ich total überzeugt, dass die Dorfkinder können auch gleich gut machen. Ohne Frage. Also, man könnte das nicht so vergleichen. Der kommt aus dem Dorf, kann nicht mehr viel. Das ist eigentlich nicht so. Jetzt bin ich total überzeugt. Früher war das ja anders. Ehrlich gesagt muss ich das akzeptieren. Aber jetzt, ich bin stolz darauf, dass ich ein Dorfkind bin. Hat jemand solche Würze? Also, heute sprechen wir über das Leben vom Dorf. Okay? Also, wir mischen das nicht mit der Stadt. Also, wir sollten nicht so viel mit Städten vergleichen. Wir sprechen einfach direkt über das Dorfleben und über das Leben und die Menschen, die Dörfler sind. Okay? Also, wer beginnt? Das Leben. Ja, ich möchte. Ja, bitte schon. Ja, ich möchte mit dem Thema beginnen. Und guten Morgen an alle. Heute diskutieren wir über das Thema, das Dorf, die Menschen und ihr Leben. So, ja, es gibt so viele unterschiedliche Gedankenheit in Menschen. Das Dorfleben ist sehr einfach. Man braucht nicht draußen gehen oder man geht draußen zum Feld und Frauen verwalten eigenen Hause, aber das ist nicht, es stimmt so einfach, aber das ist nicht so einfach. Jeder Mann hat ihre Kämpfe mit eigenem Leben und also, ja, im Start, wir sind in einer Hektik, wir haben einen Hektik Tagesablauf, aber im Dorf, man kann immer freiwillig. Man arbeitet freiwillig und man geht zur Schule und dann man kommt zurück zu Hause. Hier brauchen wir ein bisschen Umgebung, ein bisschen Freispace, Freiraum, sodass wir können selbst erkunden. Weil hier alles sind verpackt, alles sind sehr, sehr hektisch, stressig. So wann brauchen wir zum Dorf gehen? So, wir müssen denken, dass Menschen leben im Dorf. Sie brauchen Start zu fahren für ihre Ausbildung und für ihre Arbeit. Und Menschen in Stadt, sie brauchen ein bisschen Freizeit. Sie brauchen ein bisschen Freiheit. So dann gehen sie nach Dorf. Deswegen wir gehen immer, am meisten zu Manali, zu Rohtang, in diesem Weise. So, ja, und jeder Münze hat zwei Seiten. So, ja, das ist entweder es ist nicht, weder es ist nicht eine Vorteile noch nicht eine Nachteile. Und für so ich vertrete den Standpunkt, dass ich versuche nicht nach Dorf zu gehen, aber ja, ich möchte gerne einen Dorf zu gehen. Ja. Alles klar. Ja, vielen lieben Dank für das Gespräch. Okay, schöne Ideen gibt es da. Aber Abhiranjan, ich will ja auch von dir hören. Also, ich bin ein Dorfkind. Was kann Schöneres geben? Also, bist du auch stolz darauf oder bist du ein Stadtmensch? Natürlich. Ja, wir wollen heute nicht eigentlich, wir wollen heute nur über das Dorf sprechen und wir wollen das Leben im Dorf nicht mit also Stadtleben vergleichen. Das könnte auch nicht verglichen werden. Bitte schon, Abhiranjan. Ja, heutiges Thema ist das Dorf. Das Dorf ist ein Ort, wo unsere Seele leben eigentlich. Und wenn ich grüne Pflanze, frisches Obst oder großes Feld oder weiße Butter sehe,
dann erinnere ich mich immer an meine Dorf. Und als ich Kind war, wohnte ich auch im Dorf, aber heutzutage wohne ich in der Stadt. Aber mein Dorf heißt Pakra. Das liegt in Bhagalpur-Bezirk. Und damals gab es geringe Geschäfte, in denen wir Bonbon oder Kekse oder Schokolade kauften. Im Dorf spielten wir den ganzen Tag Cricket. Und im Dorf gibt es viele Haustiere, deswegen kaufen wir nicht die Milch oder Butter oder Milchprodukte. Im Dorf gibt es auch geringe Verkehrsmittel und geringe Industrie. Deswegen ist die Verschmutzung sehr wenig. Und es gibt keine Luftverschmutzung, Wasserverschmutzung und Lärmverschmutzung. Ja, das ist gut für uns. Und die Leute sind nicht nur fleißig, hilfsbereit, zuverlässig oder mutig, sondern auch sparsam. Sie verdienen wenig Geld, aber sie sind sparsam. Und früher wurde das Essen mit der Holzkohle im Dorf gekocht. Aber heutzutage kochen die Leute mit dem Flüssiggas, LPG. Und die Kriminalsrate ist auch sehr niedrig, weil die Leute zufrieden sind. Sie brauchen nicht eigentlich, sie sind zufrieden. Und meisten Leute sind alle Nähe des Himmels. Sie sind großer Anhänger von der Gottheit. Und ja, die Leute essen frische Gemüse oder frisches Obst und auch eigentlich gute Lebensmittel und naturbelassene Lebensmittel ernähren. Sind die Leute und Leute sind auch sehr stark im Dorf. Und die Belastbarkeit und die Leistungsfähigkeit der Personen sind auch sehr hoch. Und es gibt auch verschiedene Gründe, zum Beispiel aufgrund umweltfreundlichen oder Lebensmittel leiden die Personen nicht an Krankheiten. Und die Leute denken auch sehr kreativ. Anstatt der Plastiktüte benutzen sie Leute ökologische Tüte und die aus Jute benutzt. Und Jute ist sehr bekannt in meinem Heimatland, die in Westbengal oder Bangladesch kommen, die aus Westbengal oder Bangladesch kommen. Und es gibt auch einige Nachteile, die ich hier erwähnen möchte. Es gibt nicht so viele Schulen und Krankenhäuser im Dorf, aber ich bin der Meinung, dass wir im Dorf wohnen sollen, weil im Dorf sehr ruhig ist. Aber zuerst müssen wir viel Geld verdienen oder viele gute Kenntnisse erwerben, dann können wir einfach im Dorf leben. Alles klar. Alles Dankeschön für geduldiges Zuhören und Ihre Aufmerksamkeit. Vielen lieben Dank, vielen lieben Dank. Das ist wirklich ja so schön zu wissen, dass Sie aus einem Dorf kommen oder Bhagalpur. Ich weiß nicht, wie groß die Stadt ist es. Ich bin auch ein Dorfkind und ich bin stolz darauf. Früher war das eigentlich nicht so, ehrlich gesagt. Ich hatte also andere Meinung. Ich dachte immer, dass die Stadtmenschen sind anders, sie sind großartig, sie können vieles einfach. Aber jetzt, ich habe eigentlich erste 20 Jahre meines Lebens habe ich in einem Dorf verbracht. Ich habe 20 Jahre da gelebt und jetzt, fast seit 20 Jahren, wohne ich in großen Städten Indiens. Also, jetzt kann ich das besser erklären. Ich habe mein halbes Leben in der Stadt und das halbe Leben auf dem Dorf gelebt. Ich bin überzeugt, dass die Dörfler können auch alles. Und nichts ist Schöneres, als auf das Land zu leben. Da bin ich überzeugt. Ja. Okay, noch jemand? Da hast du recht, wenn du sagst, dass die Menschen sind zufriedener, sie glauben an Gott, sie sind Anhänger von Gott und verhalten, sie leben und akzeptieren, wie sie sind. Sie müssen nicht das einfach zeigen. Ja.
Ich akzeptiere einfach, wie sie sind. Sie müssen nicht das übertreiben. Das ist ja klar. Und die Leute denken auch kreativ im Dorf. Natürlich, kreativ denken gehört nicht zum Dörfler oder Städtler. Das ist ja einfach Übung. Wenn man kreativ denkt, dann denkt man kreativ, egal wo man lebt. Ist das Leben einfach kompliziert? Auf dem Dorf ist das Leben einfach kompliziert oder einfach nur? Einfach durch eigentlich. Nicht einfach kompliziert. Ja. Okay, ich habe gedacht, dass manchmal, also es gibt manche, etwas fehlt und dann wird das Leben manchmal einfach kompliziert. Sie sind fleißig, die Menschen, die in dem Dorf leben, sie sind fleischiger Mensch, ja, aber gibt es auch manche Probleme, hast du so erlebt? Manchmal Elektrizität, manchmal Internet gibt es nicht da. Aber dann man sagt, dass sie brauchen auch keine Elektrizität. Sie sind einfach in der Natur. Ohne Ventilatoren, ohne Klimaanlage kann man auch direkt, also unter dem Himmel, kann man direkt schlafen. So kompliziert ist das auch nicht. Man muss nicht viele Zeit auf die Toilette verbringen. Einfach kommt alles runter. Nein. Ja, und die Leute, die im Dorf leben, haben auch keinen Stress eigentlich. Sie leben nur einfach. Genau. Und Beziehungen, wollen Sie auch ein bisschen über Beziehungen sprechen? Die Menschen kennen allen. Ja? Einfach. Also hier, uns ist nicht egal, eigentlich wer nebenbei lebt. Wir alle fühlen uns wie Nachbarn, auch die Nachbardörfer. Ja. Wir wollen helfen miteinander, wenn wir einige Probleme haben. Natürlich wollen wir einander helfen. Genau. Okay. Welche Probleme haben Sie erlebt? Ich habe einige einfach genannt. Welche Probleme? Natürlich gibt es auch bestimmte Probleme, die wir vielleicht beschreiben wollen. Bitte schon. Im Dorf haben wir eigentlich keine Schule. Es gibt wenige Schulen, zum Beispiel Regierungsschule. Und für Hauptschule oder nach dem 10. Klassen brauchen wir eigentlich Hochschule. Und in meinem Dorf gibt es keine Hochschule. Deswegen muss ich eigentlich in die Stadt fahren. Es gibt auch geringe Krankenhäuser eigentlich. Und in diesen Krankenhäusern gibt es geringe, man kann sagen, zum Beispiel gibt es kein Oxygen oder kein Dinge. Deswegen müssen wir eigentlich nach Patna oder nach Delhi fahren. Und zum Beispiel jemand hat Krebs, dann gibt es keine Lösung. Ja, alles klar. Eigentlich in die Stadt fahren. Okay, klar. Okay, das heißt, es gibt einige Sachen, die Fähigkeiten, Fertigkeiten, also die uns in die Stadt ziehen. Wir müssen daran vielleicht arbeiten. Und wenn wir das schaffen könnten... Die Fertigkeit ist auch sehr hoch im Dorf, deswegen fahren die Leute in die Stadt. Und im Dorf verdienen die Menschen eigentlich wenig Geld. Sie brauchen doch nicht... Deswegen gehen die Leute in die Stadt und in der Stadt gibt es viele Sehenswürdigkeiten und man kann sagen, in der Stadt gehen die Leute in die Disco oder ins Kino und dort kann man einfach genießen. Aber im Dorf haben wir geringe Stelle eigentlich. Zum Beispiel wir haben nur
wir haben nur großen Feld. Ja. Alles klar. Okay, das heißt, es gibt einiges, also das uns in die Stadt zieht. Okay. Ja. Die, Und also im Dorf braucht man nicht so viel Geld. Sie brauchen nur ein einfaches Leben. Ja, und als Herr Abhirandina hat gesagt, sie brauchen nur fleißige Arbeit und nur Taggeld zu verdienen. Ja. du hast recht. Ja, ich habe eigentlich, ehrlich gesagt, ich habe verpasst. Jemand kam inzwischen, ich musste mit ihm reden. Was hast du dann gesagt? Ja, ich habe gesagt, im Dorf haben wir eigentlich geringe Krankenhäuser. Deswegen müssen die Leute in die Stadt fahren. Und im Dorf haben wir geringe Schule. Und Mangel der Arbeitslosigkeit fahren die Leute in die Stadt. Und in der Stadt kann man einfach in die Disco gehen, in Klar. Kino gehen. Dort kann man einfach genießen. Richtig. Ja. Also sparen die Städtler Zeit oder die Dörfler sparen Zeit? Was denken Sie? Wer spart die Zeit? Manche Leute sagen, ja, Zeit sparen. Ja, Dörfer, sie sparen mehr Zeit als eine Stadtperson. Wie? Ja, im Dorf, sie benötigt immer eine fleißige Arbeit. Etwas machen sie. Hier, wir können ins Kino gehen, wir einfach Party machen, aber sie arbeiten immer. Im Feld arbeiten sie und sie kennt alles. Sie kennt so viele sportsrelated Tätigkeiten. Sie kennt Schwimmen, alles sie kennen. Okay, das heißt, die Städtler arbeiten, dann sie vergeuden auch viel Zeit. Sie, Ehrlich zu sein, Städtler arbeiten für Geld, nach meiner Meinung. Nicht zu alles, aber am meisten. Mehr als 90% sie arbeiten für Geld. Ein Dörfer, sie arbeiten für Spaß. Ja, weil sie in diesem Arbeit Spaß finden. Ja. okay, Ja, so denken und, Sie. Die Dörfler arbeiten auch manchmal ehrenamtlich. Wenn wir eigentlich im Dorf eine Hochzeit haben, dann arbeiten sie ohne das Geld. Ja, arbeiten ehrenamtlich eigentlich. Genau, das habe ich auch ja mehrmals erlebt. Die Dörfler, sie arbeiten einfach und das wird auch von den Nachbarn verlangt. Sie gehen einfach und helfen und brauchen kein Entgelt dagegen. Sie arbeiten einfach und dann gegenseitig helfen sie. Sie haben auch nicht so viel Geld, das ist auch ein Grund, dass sie einfach, also ich arbeite für dich und du solltest für mich arbeiten. Das ist auch so, das geht Hand in Hand. Und sie legen nicht so viel Wert an Geld wie die Städtler in meisten Fällen. Genau, da haben Sie recht. Richtig. Und Beziehungen, die Dörfler finden überall Beziehungen. Sie denken, okay, oh, der ist mein Onkel und die ist meine Tante. Also sie irgendwie finden eine Beziehung. Und dann, sie reden auch einfach mit allen Menschen. Sie müssen keine Ausrede haben, einfach sprechen, einfach reden. Das vielleicht hilft auch, wenn man gegen... Ja, bitte. Im Dorf es gibt so wenige Scheidung als in einem Staat. Ja, wegen Arbeit oder wegen andere Liebe-Affäre. Aber im Dorf geht es nicht. Okay, das geht nicht. Alle Dörfler sind dann Geschwister, so wird das ja gesehen. Scheidung ist vielleicht für meistens ein Fremdwort. Sie können das einfach nicht akzeptieren. Das geht nicht. Einmal heiraten geht dann Leben lang, in meisten Fällen. Ja, da hast du recht. Weil sie an Geld nicht so viel Wert legen. Deshalb kommt das nicht in Frage, normalerweise. Sie akzeptieren und verstehen oder versuchen zu verstehen gegenseitig. Das hilft, natürlich. Okay. Dörfler tragen auch herkömmliche Kleidung, zum Beispiel Dhoti oder Kurta.
da. Und sie tragen nicht eigentlich Shirt oder jeden Tag Jeans. Ja, das ist auch für unsere Haut eigentlich. Alles klar, das könnte ja bei Ihnen sein. Bei uns trägt man Dhoti heutzutage nicht so oft. In meinem Dorf, früher hat man ja schon nur das getragen, heutzutage ist das alles gemischt. Sie tragen auch Dhoti und auch normale Hosen. Das ist nicht so stark jetzt bei uns. Aber trotzdem, man kann sagen, Klamotten sind ganz okay. Das ist kein großes Thema bei uns. Sie tragen alles. Das ist nicht dann eine Frage von Status. Alle tragen alles. Das ist nicht so, dass man muss Markenkleidungen, Klamotten tragen oder sowas. Sie legen daran an Stil auch nicht so viel Wert. Deshalb ist das Leben vielleicht auch einfacher. Okay, wir haben auch dann Jitendra Gehlot. Ja, Jitendra, was denken Sie? Irgendwann haben wir vielleicht schon über das Thema diskutiert, aber dann heute wollte ich nur über das Land sprechen. Bitte schon. Ja, guten Morgen an alle. Morgen. Ja, es gibt so viele verschiedene, wir können einfach diese beide Stadt oder Dorf einfach, wir können verschieden. Aber die wichtige Sache ist, dass wenn ein Mann in der Stadt lebt, dann ich kann einfach ein bisschen Zeit im Dorf verbringen. Aber dann nach einiger Zeit, er muss zurück in die Stadt kehren. Und das ist ja, wir können einfach im Dorf leben. Aber das Leben ist so gut, wir haben so viel, es gibt so Zufriedenheit, es gibt so viele auch positive Dinge. Aber dann in ein Dorf zu leben, Leben lang ist ja, ich glaube, ist für Personen, die in der Stadt gelebt hat, ist nicht unmöglich. Ja. Alles klar. Also was denken Sie? Die Menschen sagen, dass im Dorf, fließt die Natur. Landluft ist da. Reine Essmittel oder Milch, Buttermilch, keinen Stress oder sowas. Dann warum wollen heutzutage nicht so viele Menschen zurückkehren? Hat Ihnen vielleicht die Stadtleben so gut gefallen? Aber ja, Vegan-Arbeit, man kann ihre Umgebung übertragen, aber deswegen wegen frische Luft und gesund essen oder reine Milch, wie Sie gesagt haben. Deswegen in diesem Lebensmittel oder Lebensstil im Dorf Leuten, deswegen sie bleiben immer gesund und sie leben ein bisschen länger als Menschen im Stadt. Das ist eine Wahrheit. okay, ich bin da nicht sicher. Vielleicht die Städtler leben auch heutzutage länger. Ja, aber vielleicht hast du Statistik dabei. Ich bin nicht sicher. So. Aber es ist ja richtig, dass früher hat das Stadtleben eigentlich einfach für die Arbeit, also berufliche Gründe gab es viele. Aber heutzutage, da Internet im Spiel ist und viele Leute finden Arbeit online, dann könnte man vielleicht das Leben zurückkehren. Also jetzt könnte man vielleicht auch auf dem Land richtig glücklich leben. Viele Menschen heutzutage auch in der Stadt, sie arbeiten nur von zu Hause. Und wenn sie Internet haben, dann ist es egal, wo sie wohnen. Dann warum verpassen wir diese Landluft? Warum verpassen wir diese reine Essmittel oder diese Milchprodukte oder alles rein? Wenn wir von zu Hause arbeiten können, dann ist das egal, wo wir leben. Oder? Jemand hat gesagt, dass es gibt andere Einrichtungen, zum Beispiel Krankenhäuser oder sowas, für
Krankenhaus muss man in der Stadt leben? Meinen Sie? Krankenhaus braucht man nur vielleicht einmal in 2 Jahren oder in 6 Monaten. Ja, Kunal, bitte. Vielleicht die Jobmöglichkeiten sind zu viel in den Städten, deswegen sehen wir diese Urbanisierung so viel. Und wie ich schon gesagt habe, dass viele Menschen entwickeln sich in den Städten und vielleicht es gibt nur eine Möglichkeiten, Jobmöglichkeiten und das Leben ist auch sehr, sehr gemütlich hier. Egal, wir möchten viel aufgeben, zum Beispiel rein leben, gut Essmittel, andere Sachen. Aber in Städten, es ist auch nicht so, dass wir bekommen alles kaputt hier. Luft ist natürlich ein bisschen schmutzig, aber Lebenserwartungsrate hier in den Städten ist doch viel im Vergleich zu Dorf. So, das bedeutet reine gute Luft oder andere Sachen, die wir nicht in den Städten haben, das hat nicht so große Wirkung an der Gesundheit. So, das können wir nicht sagen. Und Jobmöglichkeiten sind schon hier und wie sagt man, Gemütlichkeit ist auch hier und Bildungssystem, die Schulen sind in den Städten sehr, sehr gut und es gibt viele Möglichkeiten hier und es gibt auch ein neues Trend in Dörfern, zum Beispiel wegen der Autobahn. Viele Bauern sind reich geworden, Millionär geworden. So, das ist auch ein neues Trend, wir sehen, weil viele Menschen nicht beschäftigen sich mit Bauarbeit oder so, arbeiten in Feldern und deswegen sie haben das verlassen und es ist auch nicht sehr lukrativ derzeit und deswegen sie haben sich in der Stadt umgesiedelt und es gibt viele Jobmöglichkeiten hier. Vielleicht Gemütlichkeit und Jobmöglichkeiten sind die Faktoren, warum die noch nicht sich zurückkehren. Alles klar. Also ich habe heute auch am Anfang das gesagt, dass ich bin ein Dorfkind. Also ich habe erste 20 Jahre in einem Dorf verbracht. Und dann, jetzt fast seit 20 Jahren, wohne ich in unterschiedlichen Städten. Am Anfang hatte ich ganz andere Einstellung. Also ich dachte ganz anders über die Stadtmenschen. Und jetzt bin ich völlig überzeugt. Vielleicht Internet hat auch inzwischen eine große Rolle gespielt. Und ich war in unterschiedlichen Städten und dann hatte das Gefühl, dass die Menschen so viel hart arbeiten, hektisch leben, aber trotzdem, sie gewinnen nicht viel. Sie haben Zeit, aber dann, sie vergeuden diese Zeit wieder zurück. Also das macht keinen Gewinnen. Und jetzt bin ich ja richtig qualifiziert. Durchs Internet kann ich arbeiten. Ich habe jetzt Kontakte in Deutschland, in Ägypten und kann nur von zu Hause auch überleben, wenn ich ja von zu Hause arbeite. Jetzt denke ich, das Leben wäre nichts Schöneres, wenn man in der Stadt lebt. Auf dem Land kann man auch das alles schaffen, was ich immer, wovon ich immer träumte. Jetzt könnte das geschafft werden. Jetzt ja, so viele Möglichkeiten. Wenn man schaffen könnte, dann sollte man diese Landluft genießen. Was passiert mit den Kindern? Sie brauchen gute Schulen und leider wir haben nicht so viele gute Schulen im Dorf und deswegen vielleicht, das ist auch ein Grund. Okay, also für die Kinder muss man ja vielleicht dann das Land verlassen, meinen Sie? Ja, okay. Kann sein. Das ist auch eine Möglichkeit, ja. Genau, das könnte sein, ja. Wenn wir vielleicht noch Job bekommt man durchs Internet, dann die Schule müssen auch durchs Internet erreichbar sein. Dann könnte vielleicht das helfen. Okay, was sagen die? Nein, also lieber in der Stadt. Okay, Kunal, ja, Suminder, bitte schon. Ja, also ich würde mal sagen, dass
wenn ich so viel Geld hätte, würde ich mir einfach 2 Häuser, ein in einer Stadt und andere in einem Dorf kaufen. Und wenn ich nicht so viel Geld hätte, also auch genügend braucht man auch, dann also würde ich mir einfach ein Haus an der Stadtrand kaufen. Also dann hat man die Möglichkeiten einfach, also die Stadt ist nicht so weg und erlebt man und genießt man die alle Annehmlichkeit des Dorfes an der Stadtrand. Und ja, ich stimme mit dir und auch Kunal zu, dass die Stadt hat viele Vorteile, aber die Vorteile von Dörfern kann man auch nicht vernachlässigen. Ne? Diese frische Luft, organische also Obst und Gemüse, da hat man einen Zugang nur in einem Dorf, aber in der Stadt ist es nicht möglich. Also ich selber also ich habe nicht das Dorfleben für eine lange Zeit erfahren, aber immer wenn ich, als wir Kinder waren, die Ferien haben, also hatten wir also den Dorf unseres Vaters besucht, der noch auch heute existiert. Und irgendwann, wenn wir die Möglichkeit haben, also würden wir gern einfach in diesem Dorf gehen und genießen wir und wir wollten mehr und mehr Zeit dort verbringen. Das könnte sein, dass vielleicht das eine Fantasie von dem Dorf ist, weil ich nie in einem Dorf gelebt habe, aber irgendwie, wenn ich in einem Dorf bin, genieße ich das Leben viel. Und in die Städte, ja, hat man die Möglichkeit, also Bildungsmöglichkeit, also diese sozusagen, was sagt man, Health Service Sektor, also diese, okay, alle diese Möglichkeiten hat man schon in einer Stadt. Aber wenn man in einer Stadtrand wohnt, dann hat man den Zugang für das beide Leben. Und das ist die Fusion oder die Kombination von diesen beiden Leben, das finde ich die beste Möglichkeit. Aber dafür soll man auch viel Geld brauchen. Sehr schön. Also ich fühle mich jetzt ja sehr, sehr glücklich, dass ich 2 Häuser habe. Ein in der Stadt und das andere auf dem Land. Oh mein Gott. Also ich danke meinem Vater sehr gern. Ja, herzlich. Aber wenn nur ein Haus, dann vielleicht am Stadtrand. Also Okay. dann hat man die Möglichkeit für beide Leben. Genau. Ehrlich gesagt, früher habe ich das auch nicht so vorgestellt. Aber jetzt seit einigen Tagen bin ich auf dem Land und jetzt kann ich auch das Gespräch ja einfach weiter. Das ist kein Problem. Und deshalb habe ich jetzt das Gefühl, dass ich unterrichte schon von zu Hause, von meinem Dorf. Und dann warum lebe ich in der Stadt? Das könnte sein, dass wegen Corona-Zeit vielleicht schaffen wir. Ja. Das ist auch, dass wenn man eine Arbeit hat, die man einfach von Hause erledigen, dann ist es wunderbar, einfach in einem Job zu leben, oder? Ja, und so viel Geld brauche ich auch nicht. Ja. Also, ich auch nicht, weil mein Mann verdient. ja, also, okay, ja, das ist nicht der Grund bei mir. Ich muss ja weiter verdienen. Okay, Frau Sharma, wir wollen Sie auch hören. Frau Sharma, Sie wohnen doch in der Stadt, aber dann Sie haben mehrmals über das Landleben gesprochen. Bitte schon, Ihre Erfahrung und Ihr Wille. Ja, ich habe mein Leben nicht so viel in Dörfern was sagt man, ja, Leben hat, aber ab und zu habe ich ehrlich sage ich, ich war in Dorf geboren, in meinem Heimatland. Das liegt in Shekhawati. Und dann studierte ich in einem Großstadt. Ich war in Mumbai für 22 Jahre, bis war ich heiratet.
Und danach, aber durch diese Zeit auch, ab und zu habe ich mein Dorf regelmäßig besucht und deshalb ich habe eine näher Liebe. Ich möchte sagen, dass ich liebe mein Dorf und die was sage ich, die Möglichkeiten oder Spezialitäten, die ich im Dorf sehe, sind nie möglich in Stadt. Niemals möglich in Stadt. Jaipur ist auch eine große Stadt und hier also wohne ich seit 25 Jahren und aber ich kann nicht wie sagt man, meine Memories, wie sagt man, das Wort kann ich nicht. Erinnerungen, ja. Erinnerungen, ich kann nicht, nie kann ich vergessen. Dann habe ich zum Dorf besucht und ja, die Leute sind so kann ich nicht das, wie heißt das, die Leute sind so Süßigkeit und sie reden mit jeder Person so einfach, dass sie können nicht unterscheiden, wer ist die Verwandten oder wer ist nicht. Oder alle sind wie eine Familie da wohnen und das möchte ich mehr als wir können niemals das finden in Stadt. Wir können nicht mit einander so viel sprechen. Mit Nachbarn kann ich nicht ohne einen Grund sprechen. Und, aber das ist nicht so in Dörfern. Das finde ich nur interessant. Und ja, Leben ist auch sehr gesundlich, sehr einfach. Die Personen oder die Leute da wohnen, können mit wenigsten Sachen oder wenigsten Dinge die Leben einfach verbringen. Hier brauchen wir so viele Sachen. Wenn das ist nicht möglich, trotzdem oder nicht notwendig, muss ich sagen, brauchen wir so viele Sachen. Aber das ist nicht so in Jordan. Wir können einfach leben, wir können alles machen. Wie Herr Sami hat gesagt, er konnte die Unterricht einfach da nehmen oder ja, das ist auch möglich. Wegen die Techniken oder... Genau. Also ehrlich gesagt, ist seit 18 Jahren wohne ich jetzt in Städten. Aber trotzdem habe ich immer das Gefühl, dass ich ein Dorfkind bin. Ja. Der Grund könnte sein, vielleicht ich habe meine Kindheit hier verbracht. Das könnte der Grund sein. Aber meine ganze Jugend, also ich bin ja noch jung, aber ja, also die 18 Jahre, das ist ja auch eine Menge, große Zeit. Aber trotzdem, ich kann das nicht vergessen, dass ich ein Dorfkind bin. Und was kann Schöneres geben? Also auf dem Land leben. Ja, als ich Kind war, wir konnten da nicht so viel merken. Wir genießen alle Dinge, aber Beispielsweise, wenn ich lebe in einem Dorf für ein bisschen lange Zeit, dann ich vermisse meine Stadt. Und wenn ich lebe in Stadt für eine lange Zeit, dann ich
ich wollte ein bisschen Zeit im Dorf verbringen. So, wir brauchen beide Seiten. Das ist eine Kombination oder eine Mischung, bessere Mischung von beiden Seiten, wo wir haben mehr Zeit in der Stadt und ein bisschen Zeit im Dorf. Das wäre toll und besser. Wir müssen, weil wir können machen so viele Dinge nur im Dorf. Und es gibt auch so viele Dinge, dass wir können einfach machen in der Stadt. So, wenn wir unser Leben genießen, dann wir brauchen eine bessere Mischung von beiden Seiten. Wir können unsere verschiedenen Sinne besser erfüllen. Alles klar. Also ich genieße heutzutage einfach diese Früchte mit Händen, ja, pflücken und einfach essen und sogar unterschiedliche. Ja, Kunal, bitte. Sir, ich möchte eine Frage hier stellen. Eigentlich neulich die indische Regierung hat das behauptet, die alle Dörfer sind jetzt elektrifiziert. Ist das korrekt oder es gibt eine Nochmals bitte? Unterschied zwischen Ich habe nicht richtig. Die Regierung hat das behauptet neulich, dass alle Dörfer in Indien sind jetzt elektrifiziert. Ist das korrekt? Fast korrekt. Ja. Also fast korrekt. Also fast sind sie ja schon elektrifiziert. Einige noch nicht, aber dann meistens schon. Ja. Meistens. Also es gibt auch Ausnahmen, aber dann meistens wurden schon. Wie ist der Zustand von den Straßen da? Straßen sind ja auch sehr gut oder der Zustand von den Straßen da? Zustand von Straßen ist ja natürlich viel besser. Also wenn Sie das sehen wollen, ich kann ja Ihnen gerade zeigen. Sehen Sie hier jetzt im Hintergrund? Okay, Sie sind im Dorf. Können Sie das sehen? Bitte bleiben Sie zu Hause, nicht kommen Sie nicht von Straßen. Das ist gefährlich. Was? Bitte gehen Sie zurück ins Haus. Ja. Also Sie denken, dass hier Corona... Okay. Also eigentlich hier kennt man Corona nicht. Nein. Okay, und wo ist die Maske? Eigentlich ich bin jetzt gerade in der Schule. Wir führen auch eine Schule hier in Nawalgarh. Also bis 12. Klasse. Okay. Also ich bin gerade Ja, da. wie ich schon gesagt habe, die Menschen in Dörfern sind ja auch sehr reich. Ja, ich war richtig. Also Aber diejenigen, ja, die über das Land verfügen, die sind eigentlich reich, nicht diese Arbeiterklasse. Ja. Ja, richtig. Und also wenn ich ein bisschen über die Dörfer von Punjab sprechen darf, also hier ist es so, dass meistens die Menschen in Punjab, wenn sie auch diese Tatsache wissen, dass sie einfach emigrieren nach ausländischen Ländern. Und dann ist es so, die Dörfer von Punjab sind ein bisschen entwickelter, weil es gibt eine Stimme inzwischen. Okay. Ja, so und sie sind ein bisschen entwickelter als im Vergleich. Ja, jetzt ist es besser, Herr Seni. ja. Und Ich wollte sagen. okay, und das ist ein bisschen besser, weil die Menschen einfach viel Geld in Dollar oder Ponds verdienen und sie einfach nach Indien kommen und in dem Haus oder in einer Entwicklung ihres Dorfes, das alles Geld verbringt. Deswegen, also die Dörfer von Punjab finde ich super schön, weil die Häuser einfach klassisch sind und sie sind aktuell mit der aktuellen Architektur. Also und die Straßen sind einfach auch sozusagen schon gebildet, aufgebaut. Genau. Ja, Saminder, ich habe, ich stimme mit hinzu. In Shekhawati, Rajasthan haben wir auch so alte Wohnungen. Da können wir die alte Haveli sehen und die Architektur ist ja ausgezeichnet, muss ich sagen. Wir haben so alte Havelis da, dass sie können
alte Leben, wie die Königsche und die Königin und auch die normalen Menschen, wie und das Leben ja damals verbringt haben. Und das können wir einfach sehen durch die Bilder oder durch Fresko. Weißt du Fresko? Ja? Fresko, die eine Art von Bilderei. Ja. Ja. Das ist ja sehr schön in Shekhawati zu sehen. Aber Rajasthan irgendwie finde ich, dass die Spuren der Vergangenheit sind so tief. Also ich bin nur einmal in Jaipur und da habe ich bemerkt, also diese Stadt hat noch diese Essenz der Vergangenheit, die einfach man so viel genießen kann. Ich weiß nicht, wie ist es heute geworden. Also ich spreche, als ich ich glaube 11. Klasse war, damals bin ich einfach einmal nach Jaipur gegangen. Ja. Hallo? Ja, bitte. Ja, ich komme aus einem kleinen Dorf in Rajasthan und seit 4 Jahren haben wir Strom in unserem Dorf. Am Anfang der Strom war so niedrig, dass wir können einfach alle Geräte, zum Beispiel Fan, Licht oder einfach benutzen. Aber jetzt ist der Strom ist sehr stark auch und wir können einfach alle diese Geräte benutzen. So die Situation hat sich verbessert, ich glaube. Alles klar. Also wer ist Vikram? Hallo Vikram, Sie sind vielleicht neu. Oder Subham zuerst. Und dann würden wir auch Vikram hören. Ja, Hallo, bitte. guten Morgen an alle. Morgen. Ja, heutiges Thema ist das Dorfdimension und ihr Leben. Und es gehört mit Ort oder jeder Mensch braucht ein Dach über den Kopf und es gehört zu den Grundbedürfnissen der Menschen. Und das Wohnung in der Stadt oder hat viele Vorteile, ich meine. Wie zum Beispiel, man kann sich auswählen oder man im Zentrum oder Rand einfach gehen oder im Stadt gibt es viele Arbeitsmöglichkeiten und viele Kulturveranstaltungen und man kann einfach sagen, dass es ist in der Zeit ist, wenn man in Stadt wohnt oder das alles vorhanden ist oder die Kinder können zu Fuß einfach in die Schule gehen. Und es gibt in der Stadt gibt es alles, ne? Die Einkaufsmöglichkeiten sind besser entwickelt. Es bedeutet, in Stadt gibt es alles, aber einer Seite gibt es auch der Lärm und der Staub und Verschmutzung. Gibt es auch. Es ist ein Teil der Stadt. Und wenn wir sehen, das Leben im Dorf, das Dorf hat viele Vorteile auch. Und wie zum Beispiel die saubere Land und die frische Luft und am Morgen wecken die Vögel, die Menschen und überall ist sauber und jeder hat Garten und Leute bauen Gemüse und Obst an und einige züchten Tiere. Es bedeutet alles grüne und alles sauber im Dorf ist. Aber ich persönlich bevorzuge im Stadt zu leben oder in der Großstadt, weil mir die hektische Lebensstil gefällt und ich brauche immer das Gefühl, dass immer etwas um mich herum ist und am besten würde ich in Mumbai leben. Das hektische Leben mag ich gern. Heutzutage es ist ein Trend und nur am Wochenende in Dorf gehen und unseren Stress erholen oder von dem Stress erholen, wenn man in Dorf geht. Aber ich denke, das Leben ist egal. Ich meine, es ist egal, ob man in Stadt oder auf dem Land wohnt. Wichtig ist, dass man sich
in seiner Wohnung gut und wohlfühlt. Das ist sehr wichtig. Genau, Es gibt eigentlich. ja, und es gibt die Leute, die ein solches Glück nicht haben und weil die obdachlos sind. Genau, also das ist alles deshalb muss es jetzt überlegen eigentlich. So viele Jobmöglichkeiten gibt es da in der Stadt, aber ich brauche nicht eigentlich diese Möglichkeiten jetzt. Ich habe genug, also ich brauche gar nicht jetzt. Also ich habe meinen Job und ich kann das vielleicht auch von der Ferne führen. Und Sie haben ja gesagt, es gibt Probleme und Möglichkeiten. Alle gehen Hand in Hand. Natürlich, da haben Sie recht. Und jetzt, wenn ich auf dem Land bin, dann diese Mücke finde ich nicht. Mein Gott. Also in der Stadt, wir versuchen die ganze Zeit, wir machen alles sauber, wir putzen immer wieder, trotzdem gibt es so viele Mücke. Man hat Probleme wie Verstopfung, Konstipation oder solche. Hier gibt es das nicht. Also sowas muss man ja überlegen. Ja, ich weiß nicht. Ja. Mal sehen. Okay. Wer ist Vikram? Ja, bitte, gerne. Ja. Bist du ein Stadtmensch oder ein Dorfkind? Nein, eine Dorfkind. Okay, Gute gut. Tage an alle. Heutige Thema habe ich sehr interessant gefunden. Also ich gehe aus einem kleinen Dorf. Normalerweise Einwohner des Dorfs ist nicht so viel und jeder hat genug Platz einfach zu leben. Wenn ich Schweizer Dorf und Stadt vergleiche, gibt es so viele positive und negative Punkte. Negativpunkt des Dorfs. So ein Dorf finde ich großartig. Seit meiner Geburt wohne ich im Dorf. Es gibt so viele Vor- und Nachteile im Dorf zu leben. Es gibt zum Beispiel, man kann einfach frisch Gemüse, Obst bekommen. Menschen, die im Dorf wohnen, sind sehr helplich. Also andererseits gibt es nicht angemessen Internetverbindung. Meisten Menschen leben im Dorf. Ungefähr 60% Leute sind Landwirt. Natürlich arbeiten sie in das Feld. Arbeitsmöglichkeit ist sehr begrenzt im Dorf, aber alle Leute arbeiten sehr hart, deshalb bleiben sie sehr gesundheit. So viele Leute haben das Dorf gelassen und haben schon auf dem Stadt umgezogen. Wegen der Ausgangssperre hätten sie so viel Probleme. Sie wollten auch im Dorf umziehen, aber leider gibt es keine Möglichkeit dafür. Studentenleben finde ich nicht sehr gut. Für das Studium müssen sie auf der Stadt fahren. Seit 3 Jahren wohne ich in der Stadt, aber ich fühle nicht sehr gut auf die Stadt zu bleiben. Zum Schluss möchte ich sagen, ich weiß nicht, wer hat gesagt, aber es sind berühmte Zitaten. Eins ist, dort ist kein Ort, dort ist ein Gefühl. Zweite ist, dort ist nicht ein Ort, wo man hinkommen, sondern wo man sterben müsste. Dritte möchte ich sagen, dort ist da, wo ich verstehe und verstanden werde. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Das ist alles von meiner Seite. Sehr gut. Ja, wunderbar. Wunderbar, Herr Kumaut. Da haben Sie recht. Also, aber Sie sagen, dass seit 3 Jahren wohnen Sie in der Stadt. Also man braucht Zeit, sich zu gewöhnen. Und bald bekommen Sie welche gute Hobbys. Sie gehen dann in die Disco, in Bars und dann gefällt Ihnen vielleicht das besser. Das könnte ein bisschen Zeit brauchen. Okay. Ja, gut, Freunde. Noch jemand will was sagen? Das ist ja wirklich sehr toll, dass wir diskutieren. Und manchmal, wenn wir diskutieren, darüber Gedanken machen, dann bekommen wir auch Wege. Es könnte sein, dass wir
vielleicht einige, also etwas nicht momentan im Kopf ist und dann wir sind sehr optimistisch, aber dann Realität kommt, okay, und es gibt ja genug Gründe, dass man Land verlässt. Herr Zaini, ich wollte etwas sagen. Bitte. Sie sind ja heutzutage, Sie sind im Dorf, ja, und Sie können einfach die Sachen, Sie nutzt wir im Alltag. Vielleicht haben Sie zu Hause, wie, ja, ich habe nach einem Tag, wir können das Thema nehmen, diesen Sachen, die sind jetzt nicht so nützlich, aber im Alltag nutzen wir diese Sachen. Sie können einfach Fotos nehmen, wenn Sie zu Hause das haben. Was meinen Sie? Eigentlich meinen Sie, dass die Sachen, die wir früher brauchten, aber jetzt sind sie nicht gebraucht? Ja. Okay, Ja. zum Beispiel Fukni, Chatu und so weiter? Atta Chakki, das nutzen wir im Alltag für Handsachen, meine ich. Okay. Ja. Sie haben da zu Hause? Ja, Atta Chakki haben wir, ja natürlich. Also mit den Händen. Mit den Händen, ja. Okay, genau. Das führt man mit den Händen, diese Atta Chakki. Ja. Heutzutage haben wir aber Elektronisches, okay? Aber das alte haben wir auch. Also solche Fotos. Das war sehr nützlich im Alltag. Ja, ohne das konnte man das Leben früher nicht vorstellen, natürlich. Und viele sind Ukhal Musal. Ja, meine ich. okay. Musal. Ja. Ukhal Musal, ja. Diese typische Sachen. Genau. Können Sie das Fotos nehmen und dann können wir diskutieren. Das wäre besser. Ein interessantes Thema. Genau, das wäre ja toll, Ukhal Musal. Also alle Musal sind jetzt in die Stadt gegangen und nur Ukhal sind hier. Okay, richtig. Die heutige Generation auch das merken, dass wie konnte man mit diesen Sachen. Okay, ja klar, ich werde suchen, was eigentlich da übrig noch ist. Wir können Fotos nehmen. Hallo. Ja, Hallo. ja, Jiten. Ich würde sagen, dass jetzt, das ist klar, warum haben Sie die gleiche heutige Thema entschieden, weil Sie bin im Dorf und genießen dieses Leben, diese Mein Zeit Gott. im Dorf. Ja, Das ist klar. genau. Vielen lieben Dank, Freunde. Also ich genieße und dann nehme ich das als Thema. Ja, danke, dass Sie alle dabei waren und wir haben schon gut diskutiert. Wir treffen uns morgen.